die ganzen Mücken. Ich finde das immer super, wenn die Wespen mit. Okay, wurscht. Die anderen Jungs wissen das. Du weißt ja, wie das geht. Okay, magst du noch wurscht? Und irgendwann schon kehrt es her, dann fangst du hier an und drehst es. Aber weißt du, was wichtig ist, dass du den Stock um das Brot, dann kannst du es ziehen und dann wird es dünner. Und je dünner das wird, umso schneller wird es fertig. Ja, und du kannst es da hinten, haben wir Käse, da kannst du auch ein bisschen Käse ausrühren oder mit ins Brot kneten oder wie auch immer. Jetzt immer praktisch schauen, dass die Spitze auch zu ist, sonst brennt das natürlich das Holz. Und dann immer am Lagerfeuer immer so drehen. Ja, das weiß ich. Das weiß ich. Okay, alles klar. Und dann schauen wir, ob das passt. Dann geht's los. Nimmst du Kick ab, wir fangen so zum Schreien. Wann dann das vergessen, wenn man Hast du was zu trinken? Ein Brett. Irgendwo habe ich mein Glas hingestellt. da kriegst du die Mob gesetzt. Also siehst du es nicht filmen. Das ist Internet. Moi j'ai tout à saucisse. Ouais, attends, je le mets là alors. Tiens. Comme ça, c'est bon? Prost benannt. Prost. Guten Abend, schön, dass ihr da seid. Beinahe wäre ich heute nicht da gewesen. Okay. Grüß dich, Renate. Bleibt für heute auch? Das ist so einfach, gell? So ein 5 oder 10 Liter Eimer, hast frisch angezapft und den ganzen Schaum runter. Putsch, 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 putsch. Steht der Klaus so da. Kennst du die Kuh haben wir nicht gesehen? Das ist für mich totale Idiotie. Das ist so verschanzt. So, ich habe jetzt mal ein Trick gezahlt. Komm her. Das ein bisschen auseinander. Dann muss das ein bisschen warten.